Erfahrung hat einen Namen, Carvo Service. Wir arbeiten dort, wo Sie leben, arbeiten und unterwegs sind. Reinigungen, Hauswartungen, Gartenpflege und Spezialdienstleistungen vor Ort. Und all dies werterhaltend. Ob Fenster, Fassaden, Böden und Inneneinrichtungen, wir kümmern uns effizient und professionell darum. Carvo ist mit rund 110 Mitarbeiter in der ganzen Deutschschweiz und Niederlassungen und Standorten in Basel, Zürich, Schaffhausen, St. Gallen, Pern und Luzern tätig. Nachhaltigkeit und langfristige Kundenbetreuung sind Carvo Bestandteile für eine saubere und dynamische Zusammenarbeit. Unsere Mitarbeiter sind unser wertvollstes Gut. Daran glauben wir bei Carvo. Überdurchschnittliche Kompetenz durch ein perfekt ausgebildetes Team zeichnen uns aus. Daneben sind wir ein Lehrbetrieb für künftige Gebäudereiniger, kaufmännische Mitarbeiter sowie für Betriebsfach Frau und Mann. Carvo, weil Reinigung, Hauswartung und Gartenpflege Vertrauenssache ist.